Jo Leute, ich bin's wieder, heute 16AD. Ich habe hier wieder ein schönes Unboxing für euch. Und zwar habe ich mir eine neue Tastatur zugelegt. Ich hatte ja viele Jahre lang meine Rocket-Tastatur, mechanische Tastatur mit Cherry MX Blue Switches. Und dann hatte ich mir vor kurzem eine Glorious GMMK gekauft, quasi die gleiche wie sie hier liegt, nur als 60% Tastatur. Und das habe ich halt gemacht, weil ich wollte so ein bisschen diese Custom-Tastaturen mal bauen, gucken, wie das so ist. Und das hat mich volles Brett überzeugt, es hat richtig Bock gemacht. Und da mir persönlich aber ein bisschen die Pfeiltasten und die Nummerntasten fehlen, habe ich mir gedacht, okay, ich kaufe mir einfach die gleiche nochmal nur als Full Size. Diesmal mit anderfarbigen Keycaps. Die sehen aus wie die ich auf der jetzigen Tastatur habe, nur dass die jetzt halt grün sind und nicht so ein Türkis. Und mit Gator und Clear Switches. Ich habe in meiner anderen, die ich gebaut hatte, habe ich Gator und Green verbaut, also auch wieder Clicky Switches, weil ich mag halt diesen Clicky Sound. Da ich jetzt aber die neue Tastatur habe und ich so viele Jahre immer Clicky Switches hatte, dachte ich mir, okay, ich probiere es einfach mal mit Linear Switches. Ich habe zwar selber schon so ein paar ausprobiert, hauptsächlich hier so Cherry MX Red und so ein Kram. Ich bin gespannt, wie die Clear Switches sind, weil die hier sehr geringen Anpressdruck haben. 35 Gramm waren es, glaube ich. Aber mal schauen, wie die sich so machen. Ich würde sagen, wir fangen einfach direkt mal an. Wir bauen das jetzt hier im Video. Und selbstverständlich wird die Tastatur auch gleich direkt dabei noch gemoddet. Weil wenn ich schon einmal anfange, dann richtig. Hier eine schöne kleine Pinzette dabei. Dann irgendein Ding zum Aufklappen. Und Sticker. Davon habe ich schon welche. Ja, und hier haben wir die Packung von den Switches. Ich nehme hier einfach mal so einen raus. Ich weiß nicht, ob man es genau sieht, aber ich denke schon. Ja, das sind die Gator und Clear Switches. Oh, die sind sehr leicht. Gucken mal. Vielleicht hört man es ja. Ja, schön. Schön. Die Packung packe ich erstmal weg. Die Switches kommen jetzt hier auch erstmal auf beiseite. Fangen wir mit den Keycaps an. Ja. Oliv. Natürlich deutsches Standard-Layout, weil was anderes wird auch keinen Sinn machen für mich. Ja, komm raus hier. Ja, hier haben wir wieder gleich Papierchen und wieder den gleichen Sticker. Schon mal wieder beiseite. Gut. Hier sind die verschiedenen Packungen. Auch hier mit dem Keycap-Puller wieder dabei. Sehr nice. Cool. Die kommen auch erstmal auf Seite. Und zwar hier mit hinten zu den Stickern hin. Jetzt kommt zum Prachtstück. Die GMMK. Das sieht man jetzt nicht. Da. K. Von Glorious. Die mache ich direkt auf. Brauchen wir uns gar nicht großartig die Verpackung ansehen. Wir wollen ja eh nur wissen, was drin ist. Hier noch so ein Abdeckkollegen. Na, komm raus hier, du Kabel. Sehr gut. Hier wieder der gleiche Kram mit inbehalten. Sticker. Nehme ich immer gerne gesehen. So. Das kann auch weg. Sehr schön. Dann haben wir hier die Tastatur. Beziehungsweise das Barebone von der Tastatur. Die Folie wird noch nützlich hinterher fürs Modden. Damit wir die Platine modden können. Die werden wir auch schön aufheben. Wichtiges Gerät.
Und hier ist die Tastatur. Full Size, natürlich groß. Alles dran, was man haben will. Oh, was mir aber diesmal schon auffällt, das Kabel ist nicht abnehmbar. Das finde ich tatsächlich ein bisschen doof. Das war bei der anderen abnehmbar. Aber gut. Nicht so schlimm, ja. USB mit so einer schönen Staubkappe dran. Okay. Hier haben wir unsere Füßchen. Damit es ein bisschen angewinkelt ist. Okay, die ist auch flacher, glaube ich. Ich habe die andere hier noch liegen. Ja doch, die ist ein Tucken flacher ist sie auch. Aber das soll ja kein Problem sein. Denn wir fangen jetzt einfach mal an, die aufzuschrauben. Und dann fangen wir einfach mal an mit dem Auseinanderbauen. Natürlich gibt es dann zum Ende hin auch einen Soundtest. Wie sie denn dann klingt. Achso, ich könnte ja mal eben einen Switch schon mal reinmachen, dass man das schon mal hören kann. Ich glaube, du musst so rum rein, genau. Dann werde ich mir von meiner anderen Tastatur jetzt einfach eben mal eine Taste klauen. Na. Hallo, sag mal, kommst du auch raus hier? Ich jetzt einfach mal eben. So, kurze kleine Unterbrechung. Ich habe hier ein bisschen was verkackt, als ich die Taste rausgezogen habe. Die wird jetzt einfach erstmal hier drauf kommen. Ja. Klingt sehr blechernd noch. Aber ich muss sagen, der Anpressdruck gar nicht so verkehrt. Gibt ja viele Leute, die das nicht so mögen. Aber ich finde es tatsächlich gar nicht so verkehrt. Ich suche jetzt gerade tatsächlich meinen Switch-Puller. Ach, hier ist er doch. Ein kleine handliches Teil da. Kriegt man hinterher auch einen Krampf in die Hände, wenn man den zu oft benutzt. Okay, weiter geht's mit Schrauben aufschrauben. Beziehungsweise, ne? Genau, ihr wisst, was ich meine. Okay, die Schrauben sind alle ab. Jetzt versuchen wir mal, das Ganze hier abzukriegen, ja. Das sieht doch schon mal fast gut aus. Was bist du? Du bist das Kabel, du hängst mir hier echt im Wege. So. Kurzer Prozess. Das ist noch so ein Schaumstoffding. Das ist halt ultra dünn, ne? Also das ist halt wirklich dämmen tut das halt gar nichts. Aber ich habe ja mir noch ein paar Sachen geholt. Ich komme ja hier nicht unvorbereitet in das ganze Ding rein. Selbstverständlich. Und ich probiere einfach immer ein bisschen rum, was so Dämmung angeht. Und ich habe herausgefunden, was sich für mich ganz gut bewährt hat, sind diese Dämmstreifen, die für Türen sind, für Türzagen. Die sind halt von innen hohl, dementsprechend sehr weich. Und die funktionieren tatsächlich ganz gut. Und die werde ich jetzt auch benutzen. Die werde ich jetzt hauptsächlich erstmal hier auf die Metalldinger draufkleben, auf die Gewichte. Dafür nehme ich mir die einfach und schneide mir die zurecht. Und lasse das natürlich auch beidseitig. Auf der Hoffnung, dass es halt mehr dämmt. Was es aber eigentlich tun sollte. Ja, und ich sag mal so, dann muss es auch nicht unbedingt schön aussehen, ne? Es soll ja hinterher nur funktionieren. Dementsprechend passt das schon. Wenn das jetzt nicht unbedingt 100% gerade ist oder so. Sondern das sollte schon so reichen dann. Und ja, ich glaube, das werde ich jetzt überall machen. Ich werde mal gucken, wie sich das verhält, wenn ich den drauf mache, von der Höhe her. Ja, okay. Ich sag mal, mit bisschen drücken geht das.
Huch. Das geht schon. Gut, dann werde ich das jetzt überall so machen. Hier für den Rand hier unten werde ich jetzt was anderes zur Dämmung nehmen. Und zwar so ein sehr dünner Schaumstoff. Der trägt nicht ganz so dick auf. Der ist halt ein bisschen flexibler. Und den werde ich jetzt hier für den unteren Bereich benutzen. Weil ich glaube, von diesem silikonartigen Schaumstoffzeugs, was ich gerade verwendet habe, da brauchen wir jetzt nicht unbedingt noch mehr, vielleicht für den oberen Bereich. Aber ich sag mal, probieren es einfach gleich mal aus, ne? Das ist ja auch so irgendwie das Wichtigste im Bereich Tastaturmodding. Dass man einfach rumprobiert, um zu gucken, welche Komponenten passen gut zusammen, welche nicht. Was ist einfach zu verbauen und was nicht. Und ja. Huch. Ja, das ist eigentlich so das Wichtigste meiner Meinung nach. Weil, ich meine, klar, man kann sich natürlich alles durch Videos und so aneignen, so wie jetzt hier in dem Fall. Aber ich finde es dann doch immer noch mal schöner, wenn man sich selbst rumprobiert, um zu gucken, was das für einen Effekt macht. Und einfach mal drauf zu scheißen, was andere Leute sagen, ob es funktioniert oder nicht, sondern einfach mal machen und gucken, wie wird es hinterher. Sehr gut. Ja, ich glaube, hier werde ich nochmal in der Ecke nochmal das Zeugs hier benutzen. So ein kleines Stückchen. Es ist nur doof, das immer abzuziehen. Aber gut. So. Ich sag mal, das Gute ist natürlich dadurch, dass es halt flexibel ist und man es nach unten drücken kann. Sollte das eigentlich kein Problem sein, dass das zu dick aufträgt. Weil es ist halt flexibel. Man kann es im besten Fall nochmal ein Stück nach unten drücken und dann mit Kraft die Platine anschrauben. Weil, ich sag mal so, diese Platine, die sind jetzt auch nicht aus Zucker, ne? Also die halten schon gut was aus an Kraft. Und ja, das sollte eigentlich kein Problem sein, denke ich mal. Ja, dann klebe ich den hier hin. Ja, der Sinn von dem Dämmen ist letztendlich halt, dass man die Hohlräume, die halt entstehen, dass die halt raus sind, ne? Dafür dämmt man ja. Das ist ja nichts anderes, wie als wenn ich, sage ich mal, mein Studio-Aufnahmezimmer dämme, was ich nicht besitze, aber so rein von der Theorie her, damit der Sound halt besser klingt. So. Genau das gleiche Prinzip, wie man halt bei dem Innenleben von der Tastatur, will man dafür sorgen, dass halt genau das gleiche bei rumkommt, und das klappt eigentlich auch ganz gut. Wer hätte es gedacht, das ist halt Dämmen von dem Raum, ne? Zwar von keinem Raum in dem Fall, wo man drin steht oder sonstiges, sondern halt von einem physischen Raum inside from the keyboard. Gut, das sieht doch eigentlich schon mal ganz passabel aus. Hier oben werde ich jetzt nochmal den dünnen Schaumstoff drauf machen. So in etwa. In der Hoffnung, dass das tatsächlich was bringt. Ich habe den selbst noch nicht verwendet. Ich weiß nicht genau, wie da der Wirkungsgrad ist von dem. Fakt ist aber auf jeden Fall, das andere weiße Zeugs,
Das funktioniert sehr gut. Und da habe ich noch eine kleine Stelle, wo ich noch was reinmachen werde. Das war genau hier. Dann sieht das soweit eigentlich ganz gut aus hier oben. Ich weiß nicht, bin ich mir unsicher, weil da trägt es schon sehr dick auf, das Plastik. Ich glaube, das werde ich so einfach mal lassen. Das hat schon direkt eine völlig andere Eigendynamik. Sehr gut. Dann widmen wir uns jetzt der Platine. Und zwar gibt es hier noch Schrauben versteckt. Ich werde die alten Schrauben, die ich habe, werde ich erstmal abmachen. Übrigens Lifehack, ja. Wenn ihr keinen magnetischen Schraubendreher habt, ein Magnet an den Schraubendreher dran machen, sofern es denn funktioniert bei euch. Und die Schrauben dort sammeln. Funktioniert super gut. Das habe ich schon seit Jahren so. Ist einfach geil, kannst nicht verlieren. Ist wirklich genial. Wir haben jetzt hier überall hier solche kleinen Patches quasi. Warte mal, rip. Hier solche kleinen Dinger. Und da drunter sind meist jetzt auch noch Schrauben. Die werde ich vorsichtig ein wenig abziehen. Nicht komplett abmachen halt, ne? Aber so, dass ich an die Schraube rankomme. Dann mache ich die einfach ganz leicht wieder drauf, damit ich es hinterher leichter abkriege, wenn ich die Platine wieder dran schrauben will. So, und schon ist die Platine ab. Wunderbar. Und hier werden wir jetzt... Die hat ja so Abstandshalter, krass. Hier werden wir jetzt... Inwiefern wichtig sind denn die Abstandshalter? Das habe ich ja auch noch nicht gesehen. Okay. Na gut. Ja, sorry, ich komme hier gerade zu nichts. Hier machen wir jetzt die Folie drauf. Besagte Folie. Und die werde ich mir jetzt zurecht schniepeln. Da reicht es auch, wenn wir da eigentlich eine Lage von machen. Das muss jetzt auch nicht extrem werden. Weil da kommen hier hinterher noch die Switches durchgestochen. Und wäre natürlich äußerst doof, wenn das so dick ist, dass wir die Switches dann nicht mehr durchgestochen bekommen. Ja, deswegen eine Lage und dann sollte das reichen. Die wird jetzt hier ein bisschen grob zugeschnitten. Okay, hier kommt beiseite. Wir nehmen jetzt den hier. Das halten wir einfach mal an und gucken wir mal. Jo, das ist ein bisschen Friemelarbeit, weil man halt gucken muss, wie es halt passt von der Größe. Aber das Ergebnis lohnt sich eigentlich. So machen wir's. Genau, das liegt dann hier einfach stumpf drin. Jetzt will ich mal gucken, wie das ist, wenn ich die Platine wieder drauf mache. Inwiefern das dann liegt. Aber es sieht eigentlich ganz gut aus. Ja, so sieht das dann von der Vorderseite aus. Hier wird dann halt die Platine drauf liegen. Das passt doch ganz gut. Aber wir sind natürlich noch nicht fertig mit der Platine, ist ja ganz klar. Zwar machen wir noch eine Tape-Mod. Das heißt, dass wir die Platine von der Seite mit Klebeband bekleben. Ein ganz normalen Kreppband hier, ganz normal Malerkrepp. Und das sorgt dafür nochmal, dass die ein bisschen nochmal eine andere Eigencharakteristik vom Sound bekommt. Funktioniert aber tatsächlich ganz gut. Es ist zwar sehr simpel, aber es funktioniert echt ganz gut. Ja. Ich werde jetzt aber dann mal gucken. Ihr seid
die zum Verschrauben. Dann mache ich die Klebepads ganz ab. Weil die brauche ich dann ja eh nicht mehr. So, noch einer. Irgendwo. Hier. Und hier. Das schaut doch gut aus. Dann geht's jetzt ans Bekleben. Das mit dem Kabel ist natürlich doof. Ich dachte tatsächlich, das wäre ein abnehmbares USB-C, aber leider nein, leider gar nicht. Aber egal. Wir bekleben jetzt. Gibt viele Leute, die es nicht machen oder sagen es haben, dass sie sich die, wenn man hinterher die Tape-Mod wieder abmacht, man sich die einzelnen Komponenten von der Platine zieht, aber sind wir mal ehrlich. Wie realistisch ist das, dass das passiert? Und wo man es vielleicht nicht machen sollte wegen Brandgefahr, ist, wenn ihr eine Tastatur mit Akku habt. Also entweder baut den Akku auf und aus und benutzt ihn halt die Tastatur dann normal kabelgebunden. Oder ihr lasst es lieber sein, weil ich sag mal, so ein Lithium-Akku, der mag das nicht so gerne, wenn der so eingeschachtelt ist und warm wird. Das findet der nicht so geil. Da kann es dann doch mal passieren, dass der sagt, der geht jetzt in Flammen auf. Tatsächlich. Und das wollen wir natürlich nicht. Weil das wäre ja durchaus doof. Wenn dann auf einmal die Tastatur anfängt zu brennen, ne? So, wir machen jetzt hier ein paar Lagen. Einfach großflächig. Ein paar Lagen hier ran. So, that's it. Das ist die Tape-Mod. Ich hoffe natürlich, dass es jetzt alles dann nicht zu dick aufträgt. Aber wie gesagt, man kann da immer noch viel drücken. Das ist kein Problem. Und jetzt sind die ganzen Schrauben wieder am Dreher dran. Da kommt jetzt der nächste Part. Die Löcher wieder freistechen. Damit man auch hinterher sieht, wo die Schrauben wieder hinkommen. Das ist natürlich doof, wenn wir die Schrauben nicht mehr reinbekommen würden. Deswegen steche ich jetzt hier einfach nochmal die Löcher aus. Ja, sehr schön. Wenn ich mir das so angucke, dann sieht das aus, als wenn das alles war. Dann sollte es das schon gewesen sein eigentlich. Es dauert nicht lange, sowas zu machen. Dementsprechend kommt jetzt... Ihr werdet hier alle ein bisschen flach gedrückt. Damit hinterher die Platine vernünftig reinkommt. Das sieht doch schon mal ganz passabel aus. Dann kommt jetzt die Platine wieder ran. Opa. Sehr gut. Platine sitzt. Das wird jetzt erstmal wieder verschraubt. Und zwar sind das wieder die kleinen silbernen Schrauben.
die wir gerade als letztes freigestochen haben. Das sind die hier. Man könnte das Ganze jetzt noch entkoppeln mit irgendwelchen Gummibändern und Ohrringen und so und hast du nicht gesehen. Aber ganz ehrlich, das sind meiner Meinung nach alles so kleine Mods. Also aber so Mods, die jetzt nicht wirklich viel bringen, wie ich finde. Deswegen lasse ich es einfach sein. Ist natürlich krass, was so die ganze Modding-Community sich so alles ausgedacht hat, was man alles machen kann. Das ist natürlich schon echt erstaunlich. Naja, aber viele Sachen sind halt einfach so, braucht man das unbedingt so. So, ich bin ja ehrlich, ich habe noch eine Schraube über, Klassiker. Die kommen wahrscheinlich hier irgendwo hin, aber das sollte eigentlich auf die Platine jetzt keinen großartigen Effekt haben. Deswegen lassen wir sie einfach weg. Wie immer, ne? Wie bei Ikea oder so, wenn man was zusammenbaut. So, du kommst jetzt hier auch wieder drauf. Oh ja, du bist sehr fest. Das ist, finde ich, tatsächlich ganz geil, weil das gibt mir die Bestätigung, dass das alles sehr gut gedämmt wird. Da brauchen wir zwar ein bisschen Kraft beim Zusammenschrauben, man muss gut runterdrücken. Aber ich sag mal so, wir sind ja nie aus Zucker. Deswegen kriegen wir das hier ohne Probleme hin. Okay, da haben wir das. Alles wieder zugegangen. Kein Problem. Sieht alles ganz gut aus. Nichts verbogen oder so. Alles ganz nice. Da fangen wir jetzt als nächstes an, dass wir die Stabis einfetten. Stabis sind, für die es nicht wissen, die Dinger hier, die man hier überall hat. Für Tasten, die ja relativ groß sind, dass sie beim Tippen sich nicht verkanten, und die kann man einfetten. Und da kann man noch so was anderes machen, das nennt sich Bandage, Bandage, keine Ahnung, Digga. Halt eine Mod mit Pflastern. Damit die weniger kratzen quasi. Ich meine, das kann man machen so, aber fühle ich jetzt nicht so, weil es halt sehr zeitaufwendig ist und bei den Standardstabis, die halt dabei sind, eigentlich keinen Sinn macht. Was man nochmal kann, man kann diese kleinen, diese kleinen Füße, die kann man abknipsen. Bin ich der Meinung. Ganz genau weiß ich es auch nicht. Mit Stabis habe ich mich noch nicht viel auseinandergesetzt. Die werde ich aber fetten. Die sind zwar schon vorgefettet, aber allerdings sehr wenig. Und ich habe für mich selber festgestellt, je mehr, desto besser, was Stabis angeht. Und ich nehme mir dafür halt nicht irgendwie super teures Fett oder irgendein Schmierstoff, genauso wie mit Öl. Ich habe hier einfach ganz normales Mehrzweckfett aus dem Baumarkt für 2 Euro. Weil, ich sag mal, es soll fetten und es soll halten. Und genau das tut es. Und ob ich mir jetzt das hier für 2 Euro hole oder ich kaufe mir extra eins für Tastaturmodding für 5 Euro oder 6 Euro, die Tube, und habe dann vielleicht nur ein Viertel davon drin, sehe ich nicht ein. Ganz einfach. Ja, und das verteile ich dann halt hier mit dem Q-Tip auf dem Stabi.
Und das funktioniert tatsächlich ganz gut. Ich habe das bei meiner anderen Tastatur auch gemacht. Ich muss sagen, ich war positiv überrascht davon. Wie gesagt, bei den Stabis nehme ich immer gerne ordentlich was. Weil es ist halt ein mechanisches Bauteil immer noch, ne? Für die Leute, die halt ein bisschen Ahnung haben von Mechanik. Die wissen natürlich, sich bewegende Teile sind immer besser, wenn sie geschmiert sind. Und genau das machen wir halt damit. Und das halt nicht zu knapp. Bisschen verteilen halt, damit nicht alles rumfliegt. Und dann kommt das direkt wieder hier rein. Das ist immer ein bisschen knifflig. So, zack. Das war's schon. Das gleiche machen wir jetzt für die... Aber man kann natürlich das Gehäuse von den Stabis auch noch fetten. Das machen wir auch gleich. Allerdings werde ich das nicht fetten, sondern ölen. Finde ich persönlich ein bisschen angenehmer. Aber das mache ich immer hinterher, wenn der Stabi fertig gefettet ist. So, und damit ist der Stabi... Mal Fokus. Ist der Stabi schon fertig gefettet auf beiden Seiten. Und was ich gerne mache, ist, ich nehme mir ein wenig Öl. Da habe ich auch, also eigentlich habe ich das hier, ich habe es nur umgefüllt, besser zum Dosieren. Das hier auch ganz normales Haftöl, ganz simpel. Also von der Viskosität ein bisschen dicker. Jetzt habe ich mir so eine kleine Flasche umgefüllt, damit ich es besser dosieren kann. Und da werde ich einfach auf den Stabi einfach 2 Tropfen auf beide Seiten geben. Einmal vorne und hinten. So, das war's schon. Da halt nicht zu viel dann nehmen, ne? Und das kann man dann ein bisschen abtupfen wieder, damit nicht zu viel Überschuss ist. Und dann kommt der ganze Stabi schon wieder rein. Man kann jetzt hier auch noch ein Pflaster drüber kleben. Als Band-Aid-Mod. Ich glaube, das mache ich einfach mal. Ich habe ja eins hier. Wobei, da müsste ich am besten die Platte wieder ausbauen. Nee, mache ich nicht. Machen wir heute keine Band-Aid-Mod. So, und der Stabi kommt jetzt hier wieder reingedrückt. Wenn er denn will. Zack. Ich sag mal, so viel Spielraum hat er jetzt sowieso nicht von Haus aus. Und das sollte jetzt eigentlich alles wieder flüssig gehen. Ich gucke mal, ob ich den hochgezogen bekomme. Ja. Das sieht alles gut aus. Und das gleiche machen wir jetzt für die anderen Stabis natürlich auch noch. Das ist ja ganz klar. Was ist? 'Cause it's your thing. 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 'Cause
So, das war das Einfetten von den Stabis. Das dauert tatsächlich immer am längsten zusammen mit Switches Luben. Aber es ist halt einfach eine wichtige Sache in meinen Augen. Und wenn man das halt nicht richtig macht, dann klingt es halt hinterher auch nicht so gut. Man könnte jetzt, es wird eh nicht perfekt klingen, weil ich auch nicht keine neuen Stabis gekauft habe. Ich habe halt benutzt ja die mitgelieferten, wie man halt unschwer erkennen kann. Und ich sag mal, die sind halt nur geklickt, ne? Und die geklickten Stabis, die haben halt immer ein bisschen Spiel. Dadurch, dass meine Tastatur jetzt relativ fest verpackt ist, haben die nicht wirklich ultra viel Spiel. Und wenn man sich gute Stabis kauft, dann sind die halt im Normalfall verschraubt und nicht geklickt. So, ich werde euch jetzt zeigen, wie ich meine Switches lube. Ich mache das auf ganz banale Art. Und zwar, normalerweise, wenn man es richtig macht, also vernünftig, sage ich mal, dann baut man diesen Switch komplett auseinander. Und man hat dieses Innenleben. Was man dann ölt, genauso wie die Feder und von innen der ganze Scheiß auch. Sind wir ehrlich, das dauert viel zu lange. Ja? Und dementsprechend mache ich das immer ganz einfach. Ich nehme mir einen Switch, packe mir den jetzt erstmal hier irgendwo rein. Wie rum ist der so? Muss so. Und zwar nehme ich mir einen Q-Tip und drücke den Stem rein. Dann nehme ich wieder mein normales Öl und mache hier an die Seite, in die Ecke, einen Tropfen rein. Zack. Und dann wird das ein bisschen einmassiert. Je nachdem, ob ich damit zufrieden bin oder nicht, kann ich nochmal in die andere Ecke einen reinmachen. Zack. Dann wird das ein bisschen einmassiert. Und so rutscht das von ganz selber da unten rein und fängt an, alles zu ölen. Es geht wesentlich schneller, als das alles auseinanderzubauen immer wieder. Jetzt nehme ich mir hier nochmal ein. Jetzt können wir ja mal einen Vergleichssoundtest machen. Du stehst auch so leicht ab. Ich hoffe, das liegt jetzt nicht daran, dass unten das zu dick ist. Ich nehme hier einfach mal wieder meine L-Taste. Und noch irgendeine andere. Also, ich habe gerade versehentlich wieder die Aufnahme beendet. Hier ist der ungelubte Switch und hier ist der gelubte Switch. Ich nehme noch mal ein bisschen näher ans Mikrofon. Das hier ist der ungelubte. Und das hier ist der gelubte. Ungelubt, gelubt, ungelubt, gelubt. Also der Unterschied ist deutlich hörbar. Ich weiß nicht, wie es übers Mikrofon so rüberkommt. Ja, auf Kamera ist er deutlich, in Real Life ist er deutlich hörbar. Wie gesagt, ich weiß nicht, wie es so rüberkommt. Irgendwie triggert mich das, dass die Switche nicht richtig drin sind. Naja, das kriege ich auch noch irgendwie gefixt. Ja, das werde ich jetzt weitermachen. Das werde ich jetzt aber off-cam machen, weil das dauert einfach zu lange, das aufzunehmen. Und ich zeige euch dann einfach hinterher das fertige Ergebnis. Also, bleibt dran. Bis gleich.
Ja, und das war der Zusammenbau und der Soundtest von meiner neuen Tastatur. Ich muss sagen, soundtechnisch ist sie tatsächlich ganz geil geworden. Also ich bin echt ultra überzeugt. Das klingt wirklich ziemlich smooth. Und ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zugucken. Und ihr könnt ja gerne mal eure Erfahrungsberichte in die Kommentare schreiben und nachbauen. Haut rein, Leute. Bis zum nächsten Mal. Ciao.